So, guten Abend und herzlich willkommen zu Let's Play For Honor Teil 2. Ja, es wird wahrscheinlich nicht einen dritten Teil geben, weil dafür fehlt mir die Zeit. Ich habe noch einen guten Kumpel von mir dabei, der Dakon. Ja, moin. Genau. Ich hatte ihn vorhin schon mal dabei, wir haben schon mal eine Aufnahme gestartet. Leider hat es nicht funktioniert. Jetzt ist er besser angehängt und jetzt geht das alles tipptopp. Wir werden ein kleines Deathmatch spielen. Ich hoffe, es wird nicht so schlimm sein wie vorhin bei Herrschaft. Herrschaft wird nie, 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 nie mein, ich weiß nicht, auch Battlefield, egal was, zählt auf, was ihr wollt, was mit Multiplayer zu tun hat. Herrschaft ist nicht mein Fall, ja. Als Medic bei Battlefield tipptopp, da kriege ich auch gut Punkte, aber Kills und so, keine Chance. Naja, egal. Ihr wollt ja sicher zuschauen, wie es mich zerfetzt, zerlegt. Und deswegen spielen wir, deswegen macht jemand Let's Plays und so, wenn er etwas anderes behauptet, ist er einfach ein Lügner. So. Nein, es gibt gute Let's Player, ich bin keiner von denen. Nobushi. Ah, geil. Konnichiwa. Wir spielen hier beide, ich glaube, du auch, ja? Samurai. Ja, Samurai. Ja, Samurai, ja, genau. Heldenauswahl, was? Ja, bereit. Nein, nein, nein. Oh. Gestern ist es mir mal passiert, da ich zu lange in mich selbst vertieft oder so. Nein, das ist nicht, was ihr denkt, ja. Nicht, was ihr jetzt denkt. Hört sich jetzt ein bisschen komisch an. Ja. Und ja. Und da ist es mir passiert, dass ich vergessen habe, auf bereit zu stellen. Dann hat das Match begonnen und ich stand irgendwie im Abseits und musste das Ganze noch einmal ein neues Match suchen. Tja. Halte L2 gedrückt, um deinen Helden anzusehen. Ja, ich sehe die Karte und nicht den Helden. Was? Ah, was? Ach so. Okay. Ja, es sagt nur, was man tun kann und nicht, was man tun soll. Das ist nicht das Gleiche. Ach du Grüne. So, und ab geht's ins Getümmel. Lassen wir uns töten. Ja. Ja. Nein, nein, nein. Ups. So, mal einen hier von Lask geknallt, noch einen, noch einen. Bam. Komm, L1, L1. Okay. Gut, gut. Oh. Nein, was soll das? Okay. Das war scheiße. Bei dir auch, hä? Naja, es war scheiße. Für die, die es nicht wissen, ich bin eigentlich Schweizer. Ja, ich kann auch so sprechen, wenn ihr das gerne hättet. Damit ich das Klischee erfüllen kann. Genau. Aber ich gebe mir Mühe. Hä? Ja, falls, ich meine, ich habe noch nicht so viel Follower, aber falls mal jemand Lust hat, soll er mir doch in den Kommentar schreiben, wie ich Let's Playen soll. So, wie ich jetzt gerade spreche. Oder so, oder vielleicht sogar nur auf Schweizerdeutsch. Ich bin mir noch nicht so schlüssig. Es tut mir leid. Ich werde das irgendwann mal noch entscheiden und werde das auch kundtun, was dann auf meinem Channel genau passiert und auf meiner Facebook-Seite. Wenn ihr da zuschaut, besucht mich doch mal, Gamestübli auf Facebook. Also, was willst du? Na, das war nix, ne? Und das war was. Scheiße. Nein, lass mich. Lass mich. Nein. Was? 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 Ah, ein Noob. Komm her. Komm her. Komm her. Du bist ein Noob. Ich weiß es. Oh, doch kein Noob. Verdammt. Ah, okay. Ich weiß nicht. Abgrund, nicht gut. Wenn der Kopf neben einem liegt, gell? Ich glaub, dann spielt man immer mit. Dann ist nicht gut, ja. Ja. Na, das klappt ja super. Bei mir? Wow, Das war ein geiler Match, Alter. Oh, gleich der nächste. Mein Respekt an den, den ich gerade getötet habe. Ich habe den Namen nicht gelesen. Ich hatte keine. Oh, zwei. Verdammt. Nein, okay. Jetzt hat es mich erledigt. Jetzt habe ich mich nicht mehr konzentriert. Ich habe immer noch Husten. Ich habe mich nicht mehr konzentriert, aber gegen zwei habe ich definitiv keine Chance. Aber der erste, der verdient meinen Respekt. Das war ganz ein geiler Kampf. Ich glaube, es ist wieder der gleiche. Kann das sein? Ist es so? Oh, verdammt. Wow, das war Glück. Das nicht. Komm her. Oh. Na, na, na. Also so ist das Spiel geil, ja. Das macht richtig Spaß. Wenn man sich nicht grundlos vermöbeln lässt. Ja, super. Das war. Shit. Nein. Hilfe. Also übrigens, wenn ich Okay, der schnell besteht auch gegen zwei, so wie es ausschaut. Oh. Jetzt muss ich aufpassen? Nein, muss ich. Ja, und er ist weg. Ja, Exekution. Ja, ich hab's geschafft. Ich hab mir einen exekutiert. Ich hab ihn exekutiert. Oh, ich bin so aufgeregt. Das war wieder geil. Und die blöde Sau, die jetzt mich getötet hat, ich glaub's einfach nicht. Verdammt, während ich den anderen exekutiert habe. Habt ihr das gesehen? Der hat mich gekillt, als ich den anderen exekutiert habe. Das ist nicht fair. Aber es war ein geiles Match. Das war wirklich geil. So macht es Spaß in diesem Gewusel bei Herrschaft. Ich komme nicht klar. Ja. Aber hier sieht es besser aus. Ja, man kann sich auch besser konzentrieren. Vielleicht spiele ich irgendwann mal wieder Herrschaft. Im Moment nicht. Da rüsten wir gleich mal auf. Das ist ja nett, ja. Wie ist es dir so ergangen? Punktestand. Ja, bescheiden, Schau mal ne? da, guck mal. Guck mal da, 41, zwei Heldenkills, drei Tode. Was, drei? Was? Was, drei? Waren das drei? Hä? Stimmt doch gar nicht. Ich bin doch nur zweimal gestorben jetzt. Ja, bei mir steht zwei bei dir. Ein Heldenkill und zwei Tode stehen bei dir. Was? Sag das nochmal. Ich habe gesagt, bei dir steht ein Heldenkill und zwei Tode. Das stimmt gar nicht, Alter. Ja, wenn ihr das seht, es stimmt nicht. Hier steht bei mir zwei Heldenkills und drei Tode. Ich bin aber nur zweimal gestorben. Ja, Ah, das werde ich mich bei mir nochmal. steht zwei bei dir. Ja, was Kills? Nee, Tode. Oh, okay. Du hast dich nicht bereitgeschaltet, ja, übrigens. Aha, ah. Ja, Mist. Ich habe mich nicht bereit geschaltet. Ja, es kommt davon, naja, gut. Wir haben das herausgefunden, liebes Ubisoft-Team, das geht hier nicht mit rechten Dingen zu, ja. Das ist hier nicht fair. Ich bin nur zweimal gestorben, ja, und habe zwei gekillt. Ja, okay? Einfach nur, ja. Alles klar. Aber bei dir stimmt es auch nicht, wenn ich nur einen getötet habe. Ist ja gleich. Ist ja gleich, hä? Spielt ja keine Rolle. Spielt keine Rolle. Spielt ja Spielt keine Rolle. Ich Ja, spiele auch keine stimmt. Rolle. Schon Level 5, ja? Ich möchte eigentlich so reden. Ich spiele da keine Rolle. Genau. Ich weiß gar nicht, wie reden die Japaner? Ich habe noch nie einen Japaner Deutsch reden gehört. Außer in den Filmen, ja. Zum Beispiel bei Godzilla. Godzilla! Fandest du den gut? Ich habe mir nicht angeguckt. So gut finde ich ihn. Meine Damen und Herren, eine Bewertung Aber jetzt von Darkon, ja. Ah, aber was anderes. Guck doch Sharknado. Aus dem Sharknado, ja, aber der Film wird, glaube ich, 1 bis 4 oder was? aber der Film wird, glaube ich, extrem gefeiert, ja. Komm, hol mich, fang mich doch, fang mich doch. Ich renn hier um den Block rum, ja. Oh, nicht gut, nicht gut, nicht gut. Nein, geh weg, nicht, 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 nein! Abgestürzt, verdammt! Was? Das war ein KI-Gegner. Ja, hier sind Alter! KI-Gegner dabei. Das war ein KI-Gegner. Ich habe mich vom KI-Gegner getöten lassen, weil ich blöd bin. Ja? Nein, nicht blöd. Einfach ein bisschen halte, falls ich mal sterben tu, ja, oder getötet werde, also nein, sterben tu, dann bitte gebt mir den Knopf, Ja, da ist. Halte Kreis gedrückt, um tot zu bleiben, ja, bitte. Wenn es mich ins Fegefeuer spült, will ich so einen Knopf haben, ja. Nicht wiederbeleben, ja. Also ich meine nicht wiederbeleben, wenn man schon tot ist, ja, natürlich. Klinisch tot und so. Ich lieg dort. Nein, ich lieg dort. Nein, nicht dort. Naja. Halte gedrückt, um tot zu bleiben. Ja, da kommt eh keiner mehr. Schnell Chat. Schnell Chat, das war wow. Genau, so, wow. Von einem Bot gekillt. Ja. Wo gibt's das? Im Game Stübli gibt's das. Ja, Runde 1 verloren gegen Bots. Was ist denn da los? Alter. Nee, es sind zwei Stück sind dabei. Zwei Bots sind dabei. Zwei Bots. Okay, und ich habe mich. Ja. Das ist echt peinlich. Sowas ist echt peinlich. Okay, komm. Bist du wieder ein Bot? Nein, dieses Mal bist du kein Bot. Was? Du blöder Hund. Der rennt einfach durch. Hallo, Rüstung. Ach. Guck mal, dein Kumpel, der ist da noch in der Rüstung drin. Also der Kumpel nicht mehr, aber die Rüstung ist noch da. Oh. Jetzt was? Ah, ja, ich habe mich zu wenig konzentriert. Das hätte ich besser machen können. Das war geil gewesen. Jetzt gerade ist einer durch mich durchgesäckelt. Also so eine, ich weiß auch nicht, ob das irgendwie so eine Fähigkeit ist. Und er ist er bleiben stehen. Also die Rüstung von ihm ist bleiben stehen. Er ist nicht drin gewesen, aber die Rüstung. Ja, Ubisoft, bitte Menschen in den Rüstungen drin lassen, ja. Nein, alles Spaß. Geiles Spiel, ich find's super. Herrschaft ist ein Scheißmodus, aber nur, weil ich es nicht kann. Helft mir. Helft mir. Ja. Ich will Hilfe! Hilfe! Ludje hat King Dragux wiederbelebt. Helft mir. Oh. Oh, du geile Sau. Komm, runter. Ja, ich hab ihn runterge... Ja, was, der lebt noch? Was? Verdammt, warum lebt er noch? Alter. Wenn ich von so hoch falle, ja, dann killt's mich, okay? Alles klar. Ich hab's begriffen. Schau, guck hier, wieder so eine Rüstung. Eine Geister... Nein, was ist denn das jetzt? Das ist... Ach ja, klar, wieder zu zweit. Spinnt ihr? Ja, war noch nix, ne? Ach Mist. Ja. King Drax hat mich getötet. Was? Was? Ist er nicht bei uns? Runde 2 gewonnen, sehr schön. Ich glaub, manchmal wird man, dass die immer so sich hinfallen lassen müssen und den Boden küssen. Nicht übertreiben hier, ja. Und was ist mit dir, Captain? Hey! Ja. Was ist mit dem los? Drück dich nicht vor dem Kampf, komm her. Dann hab ich dich. Komm. Dann halte ich dich halt auf, ja. Na, jetzt hält er mich auf. So war das nicht geplant. Da war ich schneller, ja? Und exekutiert. So geil. Ja, so geil. Ich hab ihn exekutiert. Wo bist du? Ich komm. Ja, der hat mich Ich grad da runtergeschmissen. Ja, ich komm und hol dich. Ich seh dich doch. Bist Ja. du? Warum, Ja, wie denn? warum kann Wie es bist du mich, schon hier? kann es das nicht anzeigen? Ich versteh's nicht. Oh, Heilung, okay. Bist du das? Nee, ich habe gesagt, der hat mich runtergeschmissen, aus dem Feld rausgeschmissen. Ach so, okay. Ja. Na komm, den hauen wir weg. Schnell. Zu viert. Oder zu dritt. Er hat keine Chance, er wird einen qualvollen Tod sterben. So. Das war geil. Das war jetzt aber geil. Oh, ich habe Ah, was ist denn je. das? Ich habe einen mit der großen Axt, ja. Na komm. Was ist los mit dir? Der Gladiator. Das war ein Täuschungsmanöver, ja. Oh! Na. Dieses Mal bin ich ein wenig weiter gefallen als gewöhnlich, und zwar in den Graben runter, ja. Ich blöder Idiot. Es hat nicht müssen sein, also es wäre jetzt auch nicht gegangen im Fall. Ja, das sieht ja hier wunderbar aus. Ich meine, das ist für den Zuschauer Oh. sehr interessant. Helft bitte mal einer. Albertito King. Albertito King. Komm. Ah, hast du gesehen? Da kann man noch so Zeugs machen, wie zum Beispiel Tore schließen oder öffnen. Na komm. Hau ihn weg. Ja. Ich Aber der Ritter hier, oder was das ist, der ist auch ziemlich cool, finde ich gerade. So ist das Spiel ist cool. Ich finde es super. Oh. Oh. Oh, da ist jemand kopflos. Das hat wehgetan, ja. Ich hab voll die Ausbeute im Moment, ey. Schon, ja. Ja, ganz große. Warum muss ich wieder gegen den? Ach, ja gut, okay. Ich glaube, ich laufe einfach weg. Na, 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 na. Ja, auf das warst du nicht vorbereitet, ja? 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 Komm her. Ja? Nochmal? Ja? Tschüss. Ich habe ihn runtergeschmissen. Ist das geil? Ich habe ihn runtergeschmissen. Kann ich da runter? Ja, hier kann ich runter. Ohne dass ich gleich getötet werde. Okay, ein bisschen Verlust hatte ich. Ich komme, ich komme. Wer liegt denn da? Ich komme. Oh, Stiefel. Ich will die Stiefel haben. Nee, ey. Jetzt fertig, ey. Jetzt kann ich leider... Oh, verdammt, zwei. Verdammt. Mist, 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 Mist. Lass mich in Ruhe. Geh weg. So, okay. Was war das? Bitteschön. Ich weiß gerade nicht, gegen wen ich mich wehren soll. Hallo. Ja, okay, gegen den. Oh, belebt mich wieder. Belebt mich wieder. Warte, 5 Sekunden. Super. Da kommt keiner. Mehr. Tja. Keiner mag mich. Spielzustand. Was ist da los? Ah, okay. Keine Ahnung. Beta ist los. Fehler. Ein Fehler ist Ah, aufgetreten. Du Fehler, kehrst ja. zum Hauptmenü zurück. 0060021. Aber hey, es ist eine Beta, nein, ne, ble, es ist eine Beta-Version. Es ist eine Beta. Eine Beta-Version. Ja, Beta. Eine Beta. Die gute alte Beta. Ich staune immer, wie das Multiplayer. Nein? Weißt du was? Benutzerdefiniertes Spiel? Können wir auch gegeneinander? Mach mal. Genau, mach mal benutzerdefiniert. Wir werden jetzt gegeneinander antreten. Ja. Ja, ob das gut geht. Und da werde ich verlieren, wahrscheinlich, weil es ist immer so, ja. So, willkommen zurück. Wir haben es geschafft. Irgendwie was mit der Internetverbindung geht da nicht richtig, will nicht richtig, muss nicht unbedingt jetzt am Spiel liegen. Wir haben keine Ahnung, was das Problem ist. Egal, jetzt funktioniert's. Und wir wollten eigentlich nochmal, ich weiß nicht, ob man das noch im Cut drin haben oder nicht, das kann ich jetzt noch nicht sagen. Ja, wir wollten eigentlich ein wenig husten, Sirup trinken, nein, wir wollten, oh, nein, was? Weiterreden, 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 Oh. weiterreden, weiterreden. Ja, ich bin da. Sonst hast du das mal wieder verpasst. Ah. Genau, Wir wollten eigentlich ein 1 gegen 1 machen. Also wir machen gerade. Ja, jetzt haben wir es endlich geschafft. Mal gucken. Möge der Beste gewinnen. Der Bessere gewinnen. Oh, das laggt hier ein bisschen. Nee, oder einfach nur ich. Was? Möge ich gewinnen, meinst du? Hey, hey, bleib mal easy hier. Hast ja nicht alle. Ah, verdammt. Nein, oben, oben. Nee, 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 da. Shit. Autsch. Autsch. Ja, ich gratuliere zur Runde 1. Das wird nicht so bleiben. Warum bist du schlechter im Online? Also ich meine gegen andere Gegner als ich, aber gegen mich gewinnst du. Ich verstehe es nicht. Das ist der Antrieb, das ist der Antrieb. Das ist der Antrieb. Okay, wie der funktioniert, das weiß ich noch nicht. Das da? Ja, genau so. Alter, es ist so ruhig, niemand sagt mir was. Was ist denn los? Höchste Konzentration. Nein, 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 Jawohl. Warum? Nein. Hey, hey, hey. Was zum Teufel? Was ist da los? Was hast du gefressen? Genau. Was hast du gefressen? Das ist ja Teufel. unglaublich. Der Teufel geht. Ach, Mensch. Runde 3. Halt die Fresse. Was war das? Das war geil. Mach das doch mal. Autsch. Autsch, autsch, autsch. Weg, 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 weg. Na. Geil. Fuck. Hey, nein, die Exekution. Verdammt, ich hab's verpasst. Mist. Ich dachte, ich hätte es geschafft, aber es war nichts, leider. Ah, Mist. Ich konnte ihm den Kopf nicht ab. Was war das? Ich hab's nicht gelesen. Exekution oder Dreieck, Ich weiß irgendwas, nicht. sonst noch was? Ja, drei war noch. Das ist ein Fehler. Oh, der gut geblockt, ja. Ups. Nein. Nein. Verdammt mich. Ah. Ja, da hat der Bessere nicht gewonnen, ja. Ja, doch, es war der Bessere, 3:1. Das ist traurig. Der Typ, ich glaub's ja einfach nicht. Macht er mich hier fertig, aber im großen Gemenge, So sieht's aus. Da passiert gar nichts, ja. Ja, da schleicht er irgendwie rum und was. Was tust du eigentlich dort? Tee trinken oder so? Oder was? Ja, aber sicher ein Tee auf oder so etwas. Tag, Ah. Aschfeld. Ich hab mir So, einen Kaffee eingelassen. Was? Ein Kaffee. Ein Kaffee, damit ich jetzt hier Was? nicht die Aussage jetzt hier. Was denn? Ausgewählt? Gut, wollen wir starten. Ich probiere jetzt mal was anderes. Auf jeden Fall hast du 50 Sekunden Zeit dafür. Ich bin parat. Ich bin parat. Ich bin bereit. Ich glaube, es heißt, ist bereit auf Deutsch, ja. Ich bin bereit. Bereit. Ah, okay. Ich bin bereit. Cool, ja? Oh, ja. Ja, man hätte vielleicht ein anderes Level nehmen können. Boah, du hast eine geile Maske. Du hast eine geile Maske. Finde ich geil. Abtransportiert. Na, schmerzt's? Nee, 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 du Kumpel. Nochmal. Komm, rein mit dem Ding. Rein hier. Oh. Oh, ja, geil. Ach, bin ich gut. Komm, stolzier rum. Yeah. Ah, ja, ich bin geil. Ich hab ihn getötet. So muss ein Let's Play sein, ja? Genau so muss ein Let's Play sein. Warum sagt ihr Deutschen eigentlich immer, so muss das? Was muss es? So muss das. Was soll das heißen? Hallo. Und? Oh, aber das war jetzt nicht cool, ja? Da gehen wir mit dir spazieren. So. Nochmal? Entschuldigung, das war jetzt direkt ins Mikro gehustet. Ich meine, oh, nicht in den Kopf stechen, das habe ich nicht gerne, hä? Das ist nicht lieb. Ach, nee. Schon nicht, ja? Ja, jetzt ist mal gut hier, ja? Spazieren gehen und bam. Und komm, bam, bam, bam. Nochmal. Spazieren gehen und genau. Oh. Oh. Ja, das war jetzt dumm. Komm, oh, nein, ich lebe noch, ich lebe noch, ich lebe noch, ich lebe noch. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh Gott, oh mein Gott. Spazieren, spazieren, komm, spazieren. Ja. Nein, ich Idiot, nein. Exekution, hallo. Mist. Nee, geht um Dinge. Was ging nicht? Ging nicht. Ging nicht. Es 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 geht nicht. Komm her, mein kleiner Freund. Und Ausweichmanöver. Nein, das war kein Ausweichmanöver, obwohl ich ausgewichen bin. Das ist jetzt blöd, ja? Hier, komm. Aha. Oh, so. Aua, nicht in den Kopf stechen, habe ich gesagt. Das ist nicht freundlich, ja? So geht man nicht mit Kollegen um, ja? Hier, komm, spazieren gehen. Nein, ich will spazieren gehen. Komm, ich will spazieren. Genau so, ja. Und bam. Aber das macht nicht großartig Schaden, ja? Merke ich gerade. Das schon. Komm. Das macht Schaden. So, richtig wie ein Bär. Nein! Oh. Oh. Was war das? Nein! Nein! Unfair! Hey! Hey, unfair! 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 Was war das? Teebeuteln im Mittelalter, oder was? Ja, genau. Ach Gott. Dann. Der Junge ist gut. Dann kommen Sie mal, Junge. Hey, was machst du da für Moves? Ich will das auch. Ja, du kannst das nicht. Tu das nicht. Und bam! Gleich nochmal, komm. Nein. Ja, super. Komm. Oh. Nein, nein, weg, weg, weg. Ho, jetzt hat er ihn geblockt. Aber nicht zweimal, ja. Oh. Immer in die Offensive gehen hier in diesem Spiel, ja. Gleich denen anhängen. Anhängen. Ja, super. Komm. So ist gut. Nein, nicht Rache-Modus hier. Vergiss es. Hey, hey. Alter. So, jetzt reicht's aber. Ich leg dich hin da, ja. Hey, wo ist der Exekutionsbonus? Ich meine, Bonus. Ah, wusstest du eigentlich, dass man den Gegner verbrennen kann? Nee. Ist mir bei der Einführung passiert, ja. Der hat mich angegriffen und ich habe ihn ins Feuer geschubst und ist er verbrannt. Ah, okay. Man greift keine hustenden Gegner an, ja. I'm a sexy man. Wow. Ich weiß, der Mist ist langweilig, aber es ist effektiv. Das ist wie Tekken, ja. Tekken, kennt das jemand? Genau. Genau. Das habe ich immer vorbestellt. gleiche. Ich meine, das kommt dann auch mal. Das war was anderes. Aber es ist effektiv, ja. Nein, das war gar nicht effektiv. Ja, konzentrieren ein bisschen da. Aua. Oh. Ausweichen. Und wegrennen. Oh nein! Lass mich! Schade, dass er nicht durchbricht. Oh, ein Kopf rein, ja. Nein, nicht gut. Hey. Ach du mit den Stechattacken da. Sehr verehrte Damen und Herren, Sie haben jetzt live miterlebt, wie man dieses Spiel nicht spielen sollte. Warum zum Teufel? Was soll das? Aber das stimmt doch wieder nicht. Was war das? 2-2 oder so? Keine Ahnung. Auf jeden Fall ist das hier nicht, wie man dieses Spiel spielen sollte. Dein Gruppenleiter hat das Spiel verlassen, du folgst deinem Gruppenleiter und kehrst zurück zum Hauptmenü. Okay. Ja. Was? Keine Panik, keine Panik. Was tut er denn da? Was hast du jetzt gemacht? Duell. Karte getauscht. Ja, jetzt hat er einen Modus gefunden, den er spielen kann und jetzt geht's, ja, super, ja. Toll, echt. Ach ja, ich probiere mal noch was anderes aus, weil da kann ich gut trainieren, mit dir als Sparringpartner, ja. Der Kriegerverlust, den wir hier mit diesem Sparring erzielen, ist eigentlich ein bisschen zu groß, aber egal. Da wird aber der Feldherr gar nicht Freude haben, ja. Ah, okay. Die ist schnell, ja. Nein, der ist nicht schnell. Die ist schnell. Du bist langsam. Für dich reicht. Oh, das war aber eine Ansage jetzt, ja. Heia! Heia! Round 1. Fight! Was? Ich hab nichts gemacht. Was? Ja, eben. Du hast nichts gemacht. Das war das Problem. Oh, guck. Nochmal, so. Ja, cool. Meine Ausdauer ist ein bisschen im Arsch, glaube ich. Ich glaube, das ist die Ausdauer. Wenn es so ein bisschen komisch wird, ja. Alter, was? Tü, tü, tü. Runde 2. Na komm, Ballerina. Ballerina. Ich baller dir auch gleich, du. Hat nicht funktioniert, ja. Hey, hey. Oh, Lag. Aua. Ich bin also hier absolut nicht mehr im Vorteil, ja. Ja, und jetzt ist es durch. Mist, warum ist der plötzlich so gut? Ich glaube, ich muss hier einen Cheater melden. Genau. Mach mal mit. Ja, du, jeder so, wie er kann, ja. Natürlich. Und ich kann so vielleicht, wer weiß. Das wäre hinterlistig. Nein! Ach du Arschloch. Das wollte ich eigentlich tun. Das wollte ich machen. Ich wollte das. Ja, hast du ja. Meine Rache wird furchtbar sein. Furchtbar. So, liebe Leute, wir sind schon fast am Ende von diesem Let's Play. Und ja, ich glaube, wir machen hier mal Schluss. Ich freue mich auf dieses Spiel. Ich weiß noch nicht, vielleicht, wahrscheinlich komme ich nicht mehr dazu, aber einen dritten Teil zu machen von der Beta. Aber wir haben einen guten Einblick bekommen. Es gibt 2, 3 kleine Sachen, die hier noch nicht funktionieren, aber das macht nix. Das wird dann noch korrigiert. Und dann sehen wir uns beim Hauptspiel wieder. Ich werde da so ein Staffeldings machen, ab und zu mal spielen, denn es gibt ja noch andere Sachen, die da auch noch anstehen, wie Resident Evil zum Beispiel. Da bin ich ziemlich weit zurück. Ja, und somit wünsche ich euch eine gute Nacht und auf ein andermal. Tschüss!